Halt die Klappe, Potter! Oh, ihr Nichtsnutzinger als Wurste! Habt ihr etwa meinen Befehl vergessen? Aber Käpt'n, du hast gesagt, sie sollen das Deck schrubben. Nein! Das ist ein Trick! Das waren diese enthältigen Wikinger! Hört auf mit der Schrubberei und schaut unsere Beute an Bord! Zack, zack! Wenn ich diese Wikinger in die Fingern fege! Ja, bitte! Tja, Sven! Los weiter! Los, Paps! Sven! Meine Männer und ich sind unsichtbar! Wir haben euch umzingelt! Wo sind die kleinen Wikinger? Die klitzeklein Wikinger! Hahaha! Sven, du alte Steckborsche! Was ist das? Wo steckst du, du Schleimschnecke? Ich bin hinter dir! Au! Das hat wehgetan! Wir sind überall, Sven! Du kannst nichts gegen uns ausrichten! Unser Käpt'n wird angegriffen! Wir müssen ihm helfen! Und das ist sicher ein Angriff? Also ich hör gar nix! Vielleicht östel ich ja! Wisst ihr, ich frier mir den Hintern an! Ich würde lieber von hier verschwinden! Wir haben keine Chance gegen uns! Wir sind hier, wir sind da, wir sind überall! Oben, unten, vorne, hinten, rechts, links! Helfer! Los! Komm und zeig dich! Oh! Na, warte! He-he! Wer ist da? Wer ist da? Hier ist ein Mittel niemand! Der Schreie! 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 Kommt sofort zurück! Kommt zurück, ihr Falkenhunde! Das ist ein Befehl! Meine Beute! Und jetzt kommt das große Finale! Feuer frei! Macht ihr Sven ordentlich meine Beute! Endlich meine Beute! Hör auf den Kucki! Hör auf den Kucki! Hör auf den Kucki! Hör auf! Hör auf mich!